Liebe Zuschauer, willkommen auf unserem Kanal Viel Butterflies. Heute öffne ich die Pizzeria von Playmobil. Und die Pizzeria ist von Playmobil City Life. Und jetzt packen wir die Pizzeria zusammen aus. Ich habe jetzt die Verpackung geöffnet und jetzt werde ich die Tüten öffnen und danach werde ich es aufbauen. Es ist so schön, dass ich hier gleich essen möchte. Entschuldigung, bekomme ich bitte eine Pizza? Ja, natürlich. Einen Moment. Bitteschön. Dankeschön. Schmeckt das lecker. Ach ja, Zuschauer. Falls euch das Video gefallen hat, gebt gerne einen Daumen nach oben.
Und wenn ihr möchtet, könnt ihr uns gerne abonnieren. Und teilt das Video gerne auch mit euren Freunden. Tschüss!